Also der Tempel ist richtig kompliziert. Jetzt kemmt's. Hallo. Haben wir denn noch mehr? Jetzt kommen jetzt, Arsch mir grad von einige da hinten, jetzt ist gar keiner mehr da. War das alles? Natürlich nicht. Ah, da schau her, da hat's hinten rausgehaut. Den Drecksack, den. Da läuft einer. Ach du meine Fresse. Was macht denn der da? Ich hör noch e paar. Die kommen jetzt aber nicht alle da um. So, da haben wir e Weste, sehr schön. Und wir könnten Muni vertragen. Haben denn die kein Muni dabei? Ach, die haben das andere Gewehr. Jetzt werfen wir irgendwas weg grad. Ein Raketenwerfer. Von dem haben wir eh nur noch zwei Raketen. Und jetzt im Tempel bringt uns eh nix. So, Speicherpunkt erreicht. Oh oh. Da geht's richtig ab. Jetzt springt der durch umeinander. Wir mischen uns gar nicht so groß ein, die sollen sich selber gegenseitig umbringen. Jetzt haben wir uns Freunde gemacht. Der Große ist schon mal weg, oder? Oder haben wir noch einen? Au, was war denn das jetzt? War das so ein kleiner Trick? Der hat uns grad von hinten erschlagen. Wir sind nicht willkommen davon. Wo sind wir? Ich seh nix mehr. Hä? Ach so. Ja, Alter, jetzt sind ja überall. Jetzt kommt's. Jetzt kommt keiner. Und kaum geh ich ums Eck. Hauen se mich kaputt. Nee, das sag ich net. Oh, wir san dot. Ja, Leit, also das is e knifflige Stelle wieder. Da war mer fast der Frachter noch lieber. Ja, wie viel Trigene san denn da hinten? Die san ja überall. Da hinten san en Haufe, da oben san en Haufe. Am liebsten mag ich überhaupt nimmer hintergehen. Solang se net da von da kommen. Und ich hab schon wieder en gesehen. Und deswegen hau ich da ab. So, jetzt kann er kommen. Ich hoff doch, er kommt. So, seht ihr das? Hat die Venture auch schon mal neue Farb. Also jetzt kommt's, jetzt verarscht mich grad net. Jetzt kommt grad einer, vorher war's e ganz Rudel. Dann nehmen wir lieber die da. Und sie toben sich immer noch aus da hinten. Also geht's munter zur Sache. Ja, klar, dass der auf mich schießt. Von da hinten kommt keiner. Der Große is wichtig, dass der weg is. Ja, der mag uns net. So, mal Granaten rein. Is er gefallen? Aua, jetzt schießen se auf uns wieder. Ich hab euch grad geholfen. Was denn jetzt? Bist du Untoter? Das ist für dich. Und das ist für dich. Ja, scheinbar ist es Leidenschaft. Gut, wenn sie so haben, dann sollen sie das machen. Sollen sie auch nicht stören. Hauptsache, wir kommen jetzt einmal da durch. Das liegt bestimmt an dem Giftgas. Jetzt brauch ich nur noch Medikit. Das wird noch e Sach. Da is eins. So, Westen haben wir zum Beispiel keine. Über die Seile können wir nicht rauf. Das heißt, wir müssen da vorne irgendwo um. Da, wo das Giftgas war. Ach, jetzt san se weggert. Na ja. Das wird aber nicht lustig. Ja, wir nemmen mal die da. Granaten hammer noch eine. Jetzt kommt er. Hua, schnell weggert. Ich hoff, wir kriegen den jetzt klar mit der Waffen. Ja, jetzt komm halt. Was hammer denn noch an Granaten? Ich hör die annern Trigene wieder. Jetzt kommt er. So. Hammer noch e paar Kandidaten? Keine mehr? Ja, da war noch e zwoater dabei. Aber einen hör ich noch grunzen. Der werd wahrscheinlich irgendwo ums Eck stehen. Wir haben keine Splittergranaten mehr. Da liegt e Medikit. Und ich hätt sehr gern wieder einen Speicherpunkt. Oh oh. Wir nemmen mal die da her. Denn die hat e schnelle Schussfrequenz. Irgendwann, hey. Oh, sehr schön gemacht. Das haut a besser hier als mit der Ding, mit der Schrotflinten. Da können wir auch mal schauen, vielleicht gibt's da irgendwas. Wenn sich das Gas verzogen hat. Aber ich hätt eigentlich lieber einen Speicherpunkt. Einer weniger. Von hinten kommt jetzt keiner. Noch einer. Is er das? Na, is er stor. Ja, Sie dürfen gerne runnerkommen. Ich hätt nämlich was im Angebot. Mag er? Oh, oh, das glaub ich war nicht so gut. Okay, der hat sich auch schlafen gelegt. Achso, da geht's im Kreis. Da hinten is auch noch e Tür. Ich mag aber eigentlich gar nicht mehr da hinten. Ich mag lieber auße und uffe. Achso, da geht's gar nicht weiter, oder? Ach, da gibt's den PDA. Kann das sein? Okay, Doyle, ich habe den PDA. Was jetzt? Hier, die Koordinaten des mobilen Datenübertragungssystems. Was haben wir jetzt gekriegt? Finden Sie einen Weg aus den Katakomben. Ja, das hört sich gut an. Ich mag nämlich schon lang auße. Denn mir reicht's eigentlich von der Touristenattraktion. So. Es is die Frage, wie mer da außikommen. Was is, wenn mer da obilaufen? Wo kommen mer denn da wieder hin? Waren mer da schon mal? Also der Pfeil zeigt zumindest in die andere Richtung. Deswegen werden mer aa da umirennen. Ach so, da waren mer schon. Da haben mer doch die Unsichtbaren umgelegt. So, da is die Wasserstelle. Immer noch ein bissel Muni mit. Denn die Waffen is sehr gut gegen die Trigene. Zumindest gegen die Kleinen. So, da oben heißt. Und da vorne endet es irgendwo. Vielleicht beim Seil, na. Da herum irgendwo. Hä? Genau da? Ach so. Schnell weg grad. Da in Deckung. Jack, ich orte Crows Signal in Ihrer Nähe. Halten Sie die Augen offen. Er scheint sich auf Sie